Patientin hat ein Meningiom, an und für sich eine sehr häufige Tumorerkrankung intrakraniell. Bei dieser Patientin wurde ein Tumor diagnostiziert, der sich befindet in der Schläfen- und Augentrichterregion. Sie sehen hier ein Schnittbild, ein Computertomogramm und ein MRI. Und die Läsion befindet sich im Knochen oder am Knochen, wie Sie hier sehen können, und im Knochen der Schläfen- und Augentrichterregion und führt zu einer Verschiebung des Augenapfels nach vorne und zu einer Raumforderung, welche zu einer Gesichtsasymmetrie führt. Und gefunden wurde der Tumor im Rahmen einer Kopfschmerzabklärung. Jedoch ist der Befund sehr ausgedehnt und auch kosmetisch relevant und wächst sehr langsam und ist in diesem Sinne eine gutartige Erkrankung, führt aber lokal zu Problemen. Neben dieser Verschiebung des Augenapfels insbesondere zu Augenbewegungsstörungen, Doppelbilder und wenn es den Sehnerv betrifft, der hier in diesem Kanal verläuft, kann es auch zu einer langsamen Sehverschlechterung bis zu einer einseitigen Erblindung führen. Genau, wir haben im Falle der Patientin in der Sprechstunde ausführlich mit ihr diskutiert, die Optionen, auch eine Verlaufskontrolle, die möglich wäre. Die Augenfehlstellung in ihrem Fall war sehr diskret, aber doch auffällig und entsprechend war der Wunsch einer chirurgischen Entfernung klar und entsprechend haben wir das auch geplant. Die Abteilung bzw. die Klinik, die von Professor Thieringer geleitet wird, hat sich schon seit mehreren Jahren mit dem 3D-Druck von patientenspezifischen Implantaten befasst. Und dadurch können wir auf ein ganz besonderes Know-how zurückgreifen und vor allem auch auf Maschinen und Implantate, die im Haus hergestellt werden. Und dann sind sie für uns einfacher anzuwenden. Sprich, wir können die Operationen besser planen und wir sind nicht abhängig davon, dass ein patientenspezifisches Implantat zum Beispiel durch eine externe Firma hergestellt wird. Die interdisziplinäre Zusammenarbeit am Unispital Basel macht sehr viel Spaß. Als Mundkiefer- und Gesichtschirurg sind wir eine Brückendisziplin. Auf der einen Seite mit der Zahnheilkunde arbeiten wir sehr eng zusammen, aber auf der anderen Seite sind wir natürlich ein wichtiger Partner oder integraler Bestandteil der chirurgischen Disziplinen. Und hier kann man sich gut vorstellen, im Kopf-Hals-Bereich haben wir eine sehr komplexe Anatomie. Da spielt natürlich der Fachbereich der Mund-, Kiefer- und Gesichtschirurgie eine wichtige Rolle, vor allem wenn es dann in Regionen, anatomische Regionen geht, in denen andere Fachdisziplinen vielleicht nicht so viel Erfahrung haben. Unsere Kompetenz liegt vor allem hier in der 3D-Planung und in der Zugang, also dass wir sogenannte Osteotomien machen, die wir natürlich vorher zusammen mit unseren Kollegen aus der Neurochirurgie sehr genau am Computer planen können, dreidimensional planen können. Und das Spannende und Besondere an dieser engen Zusammenarbeit ist eben auch die Rekonstruktion, die wir hier patientenspezifisch, also auf den Patienten zugeschnitten, genau durchführen können. Das heißt, wir wissen schon vor der Operation, wie die Rekonstruktion, die Wiederherstellung der Anatomie des Patienten stattfindet. Wir haben die Möglichkeit, auf Basis von dreidimensionalen Bilddaten am Computer genau zu planen, wo machen wir Knochenschnitte, wo müssen wir einen Tumor entfernen und wie werden wir die entfernten Knochentumoranteile durch anderes Material, Ersatzmaterial, durch perfekt auf den Patienten zugeschnittene Ersatzteile, die häufig auch im 3D-Drucker entstehen, wie können wir das ersetzen? Als mein Mann und ich auch zusammen geredet haben, dass wir sagen, das ist sicher der richtige Ort, weil so Rekonstruktionen ist etwas, was wir sehr häufig machen. Die Zugänge, die wir brauchen für insbesondere ausgedehntere Befunde, sind sehr groß. Das heißt, es sind größere Hautschnitte, man muss auch insbesondere den Schläfenmuskel mobilisieren und das führt im langen Verlauf auch zu Muskelschwund des Schläfenmuskels. Und jeder Operationsschritt, der die Operation insgesamt verkürzt, der auch weniger große Hautschnitte braucht. Und je schneller man die Operation durchführen kann, weil man Implantate hat, die bereits perfekt passen, weil man sie vorher generiert hat und man nicht während der Operation das quasi rekonstruiert, sind ein Vorteil für die Patienten, weil dann sind die Operationszeiten kürzer, das Risiko für Infektionen sind geringer, weniger Wundfläche und am Schluss haben wir ein kosmetisch perfektes Resultat. Bei einem gutartigen intraosären Meningiom, wie bei der Patientin,
handelt es sich um eine gutartige Erkrankung. Wenn die Operation vollständig den Tumor entfernen konnte, dann können wir davon ausgehen, dass in über 95% der Fälle nach 10, 20 Jahren kein Tumor mehr nachgewiesen werden kann. Das heißt, es besteht bei dieser Patientin eine sehr hohe Chance der definitiven Heilung.